Guten Morgen, liebe Outdoor- und Naturbegeisterte. Hier sind wir jetzt also wirklich in Gompelscheuer an der Enzquelle. Heute macht man eine kleine Radtour, ja, vielleicht auch eine etwas größere. Den Enztalradweg kommt einfach mit. Jetzt dürfen wir hier wieder ein bisschen klettern und dann rollen wir hinab nach Enzklösterle. Mal der Blick zurück über Gompelscheuer. Auch hier dürfen wir wieder diesen wunderschönen Wegen hier im Wald folgen. Richtig toll. Hier sieht man mal noch, wie klein das Bächlein Enz hier ist, in dem es dann in Walheim als mächtiger Fluss in den Neckar mündet. Hier sieht man wunderschön in das obere Enztal. Enzklösterle vor uns. Ach, hier ist unser Wegweiser. Enztalradweg Bad Wildbad, 13 Kilometer. Vor uns so eine richtig schöne alte Wirtschaftshütte hier in diesen Auen. Da hat man früher das Heu getrocknet. Sind wir hier auch schon wieder durch Neuenburg hindurchgefahren. Es war jetzt hier die Querung. Hier oberhalb von Pforzheim in den Ausläufern des Schwarzwaldes noch ein naturnahes Flüsschen, die Enz. Hier am Herrenstried fahren wir durchs Wohngebiet. Der Morgentau an den Gräsern und die Sonne überm Horizont aufsteigen. Richtig schön. Rollen wir hier in Brötzingen vorbei, langsam in die Stadt. Es ist schon richtig toll hier zu fahren, es macht schon richtig Spaß. Hier am Wasserkraftwerk geht es für uns vorbei am Parkhotel. Eine richtig schöne Frühstücks-Brunch-Gelegenheit hier. Hier nochmal ein Blick auf die zwei Flüsse am Flößerdenkmal in Pforzheim. Zur rechten sieht man die Enz, auf der linken Seite fließt die Nagold. Vorbei am Heizkraftwerk geht es für uns weiter Richtung Mühlacker. Hier jetzt in Eutingen immer weiter Richtung Mühlacker und Neckarmündung der Enz. Niefern, Öschelbronn und diese Umfahrung des Enztalradwegs hinter uns.
Hier war gerade ein Wegweiser, Vaihingen an der Enns, 18 Kilometer. Das ist dann unser nächstes Ziel nach Mühlacker. Das ist einfach der Wahnsinn hier im Tal. Ein richtig schöner Sonnenaufgang mit diesem Nebel und diesem Tau überall auf den Wiesen und Feldern. Unser Radweg hier jetzt zwischen Ennskanal und Enns, vorbei an Ensberg, richtig toll. Sieht man mal jetzt so einen Wegweiser nach Vaihingen an der Enns, noch 16 Kilometer. Das ist mal das nächste gröbere Ziel, aber zuerst kommen wir noch durch Mühlacker durch. Richtig schöne Gärtchen hier. Ich denke mal, das war früher auch so ein bisschen eher noch Weinbau hier, weil diese Terrassenanlagen, die es hier noch gibt, auch hier diese Terrassen an der Enns, noch wunderschön von der Landesgartenschau. So. Lomersheim 3,9 Kilometer, das ist grob. Na, mal schauen hier. Genau. Lomersheim ist unser nächstes Ziel vom Ennstal Radweg, deswegen fahren wir jetzt auch Richtung Lomersheim weiter. Richtig schöne alte Häuschen hier. Auch hier die Enns schon wieder richtig angestaut. Ich nehme an, da ist das nächste Flusskraftwerk schon in Sicht. Immer wieder diese schönen Mohnblumen hier überall an den Feldern. Die Orientierung hier nicht ganz so schwierig. Wir fahren schließlich der Enns entlang. Wenn wir uns einmal irgendwo in der Nähe vom Fluss halten, können wir nicht so grundsätzlich falsch liegen. Vaihingen noch 12 Kilometer, Mühlhausen 3,8. Herrlich, wie der Morgentau verdunstet. Vor uns Mühlhausen. Durch den Weinbau, den wir hier in Mühlhausen jetzt sehen, verändert sich der Charakter des Ennstales natürlich völlig. Für uns noch 6 Kilometer bis Vaihingen, hier dem Ennstal-Radweg folgen. Hier vorne sehen wir die erste Gebäude jetzt hier in Roßbach, die schöne Kirche und die Fachwerkgebäude. Richtig toll. Hier ginge es zur Ortsmitte, das lassen wir heute aus, da wir zeitlich wirklich gut kalkulieren müssen. Hier die Winothek. Der Lemberger, ja, das ist natürlich nicht zu verkennen, ein edles Tröpflein. Man sieht so durch die Bäume hindurch und über die Straße hinweg. Die Enns doch mächtig angestaut hier. Ein imposantes Bauwerk, die ICE-Schnellbahntrasse hier. Hier dürfen wir jetzt tatsächlich die Enns mal wieder überqueren.
Da vorne geht es für uns wieder links Richtung Bietigheim. Die letzten 5 Kilometer dürften jetzt angefangen haben Richtung Mündung. Vor uns wieder einer von diesen Flusswegweisern hier am Enstalradweg. Zur Abwechslung kommt auch mal ein Fahrrad entgegen, löblich. Hier dürfen wir jetzt ein Stück direkt auf dem Hochwasserdamm der Enns fahren. Schon in Bissingen. Es geht rucki-zucki. Für uns geht es zügig weiter der Enns entlang. Dort am Wasserkraftwerk kommt der Neckar und rechts die Enns. Nichtsdestotrotz möchte ich die Gelegenheit nutzen, mich fürs Mitkommen bei euch bedanken. Mir hat es riesig Spaß gemacht. Ich hoffe, euch hat es auch gefallen. Dann lasst mir gerne einen Daumen nach oben da. Teilt und kommentiert das Video. Wenn ihr noch kein Abo habt, nehmt gerne eins. Dann verpasst ihr keine zukünftigen Touren und Aktionen. Ansonsten sage ich Tschüss und danke, bis zum nächsten Mal.